Herzlich Willkommen zum Stuttgarter Lyrik-Cast in Farbe der Stadtbibliothek Stuttgart. Urs M. Viechtner – Alles normal Gelesen von Ulrike Götz, gezeichnet von Hanna Wenzel Alles normal Hereingebracht zu werden in die Welt auf sterilen, blütenreinen Laken, umgeben von professionellen Helfern aus guten Schulen, Universitäten. Im Hintergrund die Phalanx gleißender Apparaturen, die Blüten unserer Technologie, Bereit, aus beinahe jeder Not zu helfen. Darunter ein solides Fundament aus Scheinen, durch manche dunkle Hand gegangen, Aber bereit, beinahe jede Schuld zu tilgen. Ringsum ein Schutzwall aus jahrtausend alten Steinen, Sorgsam behauen, langsam, Stück um Stück, Im alten Ringen zwischen Herrn und Untertan, Bereit, beinahe jedem Schutz zu bieten. Darauf ein festes Dach, ein Flechtwerk aus verwobenen Interessen, Die auseinanderstreben und sich doch gegenseitig stützen, Bereit, beinahe jede Regenflut zu überstehen. Der Zaun endlich, hinter dem Horizont, Geknüpft, aus sichtbaren und unsichtbaren Drähten, Bereit, beinahe jeden Unbefugten abzuwehren. Hereingebracht zu werden in die Welt, Beschützt, umsorgt, vielleicht sogar mit Liebe, Und alle Türen für die Zukunft offen, Beinahe alles normal. Hineinzufallen in die Welt, Auf einem Bett aus Moderholz und Lumpen, Umgeben von Geschwisteraugen, Die, halb neugierig, halb furchtsam oder abgestumpft, Den neuen Konkurrenten mustern. Im Hintergrund Familie, Nachbarn, Freunde, Die sich aus Tradition betrinken werden, Obwohl der Anlass keinen Grund zur Freude gibt. Darunter ein verdorbener Boden, Von Sklavenfüßen festgestampft, Verloren, ausgelaugt von Alters her. Ringsum ein krankes Meer von anderen Hütten, Beinahe uferlos, gebaut aus unfruchtbarem Lehm, Aus Dreck, aus Krankheit, Hunger, Tod, Geformt aus leeren Worten, Aus Wahlversprechen und dem anderen Abfall, Der am Wegesrand der Reichen liegen bleibt. Darauf ein schwaches Dach, Wie aus Papier, Auf das ein schwerer Himmel drückt, Die Sterne unsichtbar hinter dem Glanz Der fernen, unerreichbar goldenen Stadt. Der Zaun endlich, diesseits vom Horizont, Von zielbewusster Hand mit Stacheldraht gekrönt, Bereit, beinahe jedem seinen Platz zu weisen, Hineinzufallen in die Welt, Versehentlich, Und alle Türen in die Zukunft fest verrammelt, Und alle Hoffnungslosigkeit schon ausgemacht, Beinahe alles normal. Und langsam auf zwei Beinen laufen lernen, Ringsum ein Wald von Händen, Bereit, beinahe jedes Stolpern aufzufangen, Oder doch wenigstens ein Netz darunter, Bereit, beinahe jeden Fall zu dämpfen. Eine beruhigte Kindheit, Ein Orientierungsspiel, Geplant wie im Gewächshaus, Nicht immer schön vielleicht, Doch immer sicher, Immer mit doppeltem Boden Und immer genügend Brot auf dem Tisch, Manchmal zu viel. Später die Schule, Lästig vielleicht, Aber ein Anfang, Vielleicht nicht gebaut, Um das Leben zu verstehen, Sondern um in ihm zu funktionieren, Aber dennoch ein Anfang, Die Welt zu begreifen Und sich in der Welt zu behaupten, Lesen und schreiben zu lernen Und damit die Kunst zu verstehen Und Verständnis zu wecken, Oder Wissen zu sammeln, Das gelegentlich Macht ist, Aber noch öfter, Der Weg, das Überleben zu sichern, Unblutig, Womöglich mit Anstand, Mit Würde, Meistens erfolgreich, Nicht mehr als ein Angebot, Im Hintergrund ein Abwarten, Weil ohnehin nicht allen Zeit Zum Aufwachsen gegeben ist Und keine Liebe daran etwas ändern kann, Außer die eigene Kraft zu schwächen Und jedes neue Leben Seinen Wert erwerben muss, Indem es anderem Leben nützlich wird, Kein Spiel, Kein Spiel, Nur einfach ernst, Unter den Füßen Nichts als hundert Möglichkeiten Ins Bodenlose abzugleiten, Im Rücken Nichts als eine Wand Nichts als eine Wand Aus Angst und Aussichtslosigkeit, Vor Augen, Nichts als ungezählte Bunker, Ringsum das schwer bewachte Beutegut Der Reichen Und niemals genügend Brot auf dem Tisch Alles normal Leben und Sterben Als eine Frage von Spielregeln begreifen, Mit Plastikgewehren hantieren Und danach mit den Toten Friedlich ein Eis essen gehen, In Scheinwelten Durch endlose Labyrinthe hassen, Virtuellen Fairnissen Mit schnellen Fingern trotzen Und das Überleben Als Punktestand notieren, Später mit Messer, Schlagring oder Hakenkreuz Ein wenig Größe In das öde Bild des Spiegels bringen, Als sei Gewalt Nicht eben, Was uns niedrig macht, Davon träumen, Den einfachen Weg gehen Und alle Hürden brechen zu können, Nicht mit der subtilen Fingerspitze der Vernunft, Sondern unter der alten Dumpfheit einer Faust Und einem Farbenwald Von infantilen Feuerspielen, Dem Druck des Reichtums Wie ein Tölpel zu erliegen Und glauben, Wir hätten so viel Zeit im Überfluss, Dass sie zum Totschlag Freigegeben sei, Die beinahe Die beinahe festgefügte Welt Als Fessel zu begreifen Und nicht als Auftrag, Sie zum Besseren zu wenden, Sich jede Dummheit zu erlauben, Unbewusst, vertrauend, Dass alles nur ein Spiel sei Und unter uns der Boden sicher, Davon träumen, Auch ohne den Kopf Gut dastehen zu können Alles normal Leben und sterben Als eine Frage der Macht begreifen, Die angeblich noch immer aus Gewehrläufen kommt, Der Welt erliegen, Die nie Spiel ist, Wenn es um großes Geld geht Oder Brot Den Uniformen folgen Nicht aus Neigung, Sondern den Rücken an der Wand Aus Mangel an Alternativen Nichts anderes träumen, Als die Ohnmacht umzudrehen, Die Not zu brechen, Irgendwie, Und wenn es Leben kostet, Meistens das eigene, Aber nie wieder wehrlos zu sein, Nie wieder gefangen Hinter Mauern Die fremde Hände bauten, Nie wieder fremd zu sein, Verstoßen in der eigenen Welt, Nie wieder ausgeliefert Dem Hunger, Der nicht eigenes Verschulden ist, Sondern ein Verbrechen, Begangen von anderen. Sich neue, Maßlos alte Regeln zu erfinden, Weil alles Recht Nur für die Auserwählten gilt, Die es zerbrechen, Wie ein dummes Kind Sein Spiel Und danach lauthals jammern, Weil es gebrochen ist. Mit den Vernunftlosen In ihrer Sprache sprechen Und eine Waffe In die Hände nehmen, Verzweifelt davon träumen, Auch ohne den Kopf Anständig überleben zu können. Alles normal. Hinein geführt zu werden In die Welt, In der das Töten aus der Ferne Kunstvolles Spiel geworden ist Und der Respekt vor anderem Leben Sich verlor, Weil auch das Eigene Nie Respekt erfuhr. Wo nicht die Starken Überleben werden, Sondern die Rücksichtslosen, Wozu auch immer. Hinein gelockt zu werden In die Welt, In der Gewalt So selbstverständlich ist Wie Schlaf. Wie jener Schlaf, Von dem wir doch schon immer wussten, Dass er nach unserem Bilde Ungeheuer schafft Und dem wir dennoch gerne folgen, Weil uns Gewalt und Gier Bequemer sind Als die Vernunft. Alles normal. Missbraucht zu werden Von der Welt, In der uns vorgeschrieben wird, Wie wir zu leben Und zu sterben haben, Oder zu töten In ihren kleinen Oder großen Kriegen, Den Schleichenden Und den Erklärten, Den Unbewussten Und den Kühlgeplanten. Alles normal. Missbraucht zu werden Von der Welt, In die wir ungefragt Als Mitspieler gekommen sind, Mit nichts versehen Als dem Instinkt Zu überleben Und jener Forderung Uns anzupassen, Weil alle sagen, Dass nur der Angepasste Überlebt. Alles normal. Alles normal. Bis wir uns endlich Auf uns selbst besinnen Und auf das Recht, Nicht alles hinzunehmen, Was uns, wozu auch immer, Vorgegeben ist. Nicht jeder Dummheit Nachzuirren, Die man uns vorsetzt Wie ein Gotteswort. Nicht jeder Ausgefahrenen Spur Zu folgen. Mit jedem neuen Leben Die Welt Neu zu beginnen. Das Das ist Normal. Urs M. Fiechtner Alles normal. Entnommen mit freundlicher Genehmigung Von Verlag und Autor Aus Fiechtner-Weseli Notizen vor Tagesanbruch Politische Gedichte Edition Kettenbruch Stuttgart-Ulm 2015 Urs M. Fiechtner Ist 1955 In Bonn geboren. Seit 1970 Engagiert er sich Bei Amnesty International In verschiedenen Funktionen. 1991 Wurde er mit dem Taddeus-Troll-Preis Ausgezeichnet. Baht Ausgezeichnet. Vielen Dank.